Willkommen in meinem Homeoffice, Monsieur le Député Christophe Arend. Sie sind Abgeordneter der Circonscription de Moselle und Président du Groupe d'Amitié France-Allemagne und Membre de la Commission du Développement Durable. Herr Jung, Sie sind seit 2005 Bundestagsabgeordneter für den Wahlkreis Konstanz. Sie sind stellvertretender Fraktionsvorsitzender und Vorsitzender der CDU-Landesgruppe Baden-Württemberg und stellvertretendes Mitglied im Finanzausschuss sowie im Haushaltsausschuss. Auf meinem Blog steht etwas, was nach politischer Zukunftsmusik klingt. Das wird ab jetzt zweimal jährlich veranstaltet. Es geht um die Deutsch-Französische Parlamentarische Versammlung, die eigentlich doch einzigartig auf der Welt ist. Sie sind beide Vorsitzende der Deutsch-Französischen Parlamentarischen Versammlung. Monsieur Arend, wie ist die Deutsch-Französische Parlamentarische Versammlung entstanden und wie setzt sie sich zusammen? Alors, bonjour. La composition de l'Assemblée parlementaire franco-allemande, elle est aujourd'hui de 50 députés allemands et 50 députés français, à l'image exacte de la représentation des groupes politiques au Bundestag et à l'Assemblée nationale. Elle se réunit au moins 2 fois par an sous la présidence de Wolfgang Schäuble et de Richard Ferrand. Alors, l'Assemblée parlementaire franco-allemande, elle est le fruit de 2 textes communs. Une première résolution franco-allemande qui a été prise le même jour à Berlin et à Paris, le 22 janvier 2018. Pardon. Et dans cette résolution, nous avons constitué un groupe de travail de 9 parlementaires français et 9 parlementaires allemands. Après 1 an de travail, ces 18 parlementaires sont arrivés à un Parlamentarisches Abkommen, donc encore une fois une résolution commune qui, elle, institutionnalise la création de l'Assemblée parlementaire franco-allemande. Et cette décision-là avait été prise le 11 mars 2019 à Paris et le 20 mars 2019 à Berlin. Abgeordneter Jung, welche Aufgaben hat die Deutsch-Französische Parlamentarische Versammlung und welches Gewicht kommt Ihren Beschlüssen zu? Wir haben die Aufgabe, Impulse zu geben. Wir machen keine rechtsverbindlichen Beschlüsse, sondern was wir machen, sind Resolutionen, sind Beschlüsse, sind Forderungen, die sich wiederum an unsere Parlamente richten. Und damit haben wir vor allem eine politische Wirkung. Das Gewicht entsteht daraus, dass die Bundestagspräsidenten Wolfgang Schäuble und Präsident Ferrand der Versammlung vorstehen und dass wir versuchen, möglichst breite Mehrheiten jeweils zu versammeln, um Punkte voranzubringen, die für die deutsch-französische Partnerschaft wichtig ist. Das hat sich gerade jetzt in der Krise gezeigt, dass diese Versammlung an Statur gewonnen hat. Wir haben etwa mit den beiden Innenministern gesprochen über die Grenzmaßnahmen und haben gemeinsam gefordert, so schnell wie möglich müssen diese Grenzmaßnahmen zurückgenommen werden. Wir brauchen grenzüberschreitende Lösungen, Antworten auf die Pandemie. Wir haben mit den beiden Finanzministern gesprochen, wir haben mit den beiden Gesundheitsministern gesprochen und wir haben immer ganz konkret Beschlüsse gefasst und haben damit Öffentlichkeit hergestellt. Und so wirken wir und so glauben wir, haben wir schon wichtige Dinge bewegen können und da wollen wir anknüpfen. Die Deutsch-Französische Parlamentarische Versammlung ist am 21. und 22. September zum 4. Mal zusammengekommen. Sprechen wir kurz über die Ergebnisse. Es gab mehrere Beschlüsse. Ich möchte zuerst nach dem Beschluss hinsichtlich der Pandemiebekämpfung fragen. Dann sprechen wir, wenn Sie einverstanden sind, über die Beschlüsse der Parlamentarischen Versammlung. Und am Schluss möchte ich noch 2 Fragen zur aktuellen Situation der Pandemie stellen. Monsieur Arend, wie steht es um die deutsch-französische Zusammenarbeit im Rahmen der Bekämpfung der Pandemie? Es gibt da einen Ausschuss für die Zusammenarbeit hinsichtlich im Grenzbereich. Alors, la coopération aujourd'hui sanitaire entre la France et l'Allemagne a énormément évolué entre ce qu'il était possible de faire au printemps et ce que nous faisons aujourd'hui. Au printemps, les frontières ont été fermées et l'Allemagne a, heureusement pour nous, accepté de recevoir des patients français et nous l'en remercions. Aujourd'hui, et je vais le dire comme je le pense, grâce à l'impulsion de l'Assemblée parlementaire franco-allemande, notamment au travers d'Andreas Jung et de moi-même, la situation est complètement différente. Les frontières n'ont pas fermé. Les patients sont acceptés par l'Allemagne, mais il y aura très probablement une seconde phase
de patients post-Covid à rééduquer qui arriveront vers la France. Et là, je vous livre un scoop. C'est quelque chose qui est en train de se monter à l'échelle du comité de coopération transfrontalière. Et de manière plus globale, je pense qu'avec Andreas, nous avons dessiné un schéma de coopération sanitaire. Et ce schéma de coopération sanitaire, il est trouver des indicateurs communs pour savoir de quoi nous parlons. À partir de ces indicateurs communs, définir des stratégies en fonction de ce que les indicateurs nous disent dans des espaces homogènes qui peuvent être transfrontaliers. Parce que la frontière n'est pas une barrière dans la transmission du virus. Et une fois que nous avons ces espaces disons, harmonieux au niveau de l'appréciation de la maladie, nous pouvons développer des stratégies communes en fonction de l'appréciation de la situation. Mais nous allons au-delà. Nous allons au-delà parce que nous nous sommes prononcés sur, par exemple, ce que devait être ensuite la coopération franco-allemande et européenne, notamment lorsque nous arriverons à avoir trouvé un vaccin. Nous nous sommes prononcés très fermement dès début avril pour une souveraineté sanitaire européenne, un réel Airbus de la santé européenne. Et entre le printemps et maintenant, en 6 mois, nous avons déjà beaucoup progressé. Herr Jung, Herr Arendt hat jetzt etwas schon zu Europa gesagt, aber ich möchte trotzdem noch fragen, der europäischen Solidarität im Rahmen der Pandemiebekämpfung wird auch von Ihrer Versammlung eine große Bedeutung zugemessen. Aber gibt es da insgesamt noch Nachholbedarf? Es ist so, wie Christoph gesagt hat, wir sind in den letzten Monaten schon ganz wichtige Schritte vorangekommen. Der erste Reflex in der Pandemie, das war die Besinnung auf sich selbst bei fast allen. Das waren nationale Reflexe. Und die konnten wir aber Schritt für Schritt überwinden. Nehmen Sie die Frage der Gesundheitsgüter, ja, wo alle erstmal gesagt haben, oh, wir müssen die Güter bei uns behalten. Uns jetzt gelungen ist, gemeinsame Strategien zu entwickeln. Wir arbeiten jetzt europäisch zusammen bei den Impfstoffen. Wir arbeiten an europäischen Lieferketten für die wichtigen medizinischen Produkte. Da sind wir vorangekommen. Wir hatten auch nach anfänglichen Schwierigkeiten dann eine große Bereitschaft, Corona-Patienten aus anderen Ländern aufzunehmen. Wir haben etwa in Deutschland französische Patienten aufgenommen. Aber da müssen wir jetzt drauf aufbauen. Es muss einfacher werden und es muss der Normalfall werden, dass die nächste Klinik genutzt wird, egal ob da eine Grenze ist oder nicht. Das müssen wir auch für die Zeit nach der Krise mitnehmen. Da gibt es noch zu viele Hürden und die müssen wir abräumen. Und natürlich haben wir über die finanzielle Solidarität gerungen. Und da war es gerade das deutsch-französische Paar, da war es unsere Partnerschaft, da waren es Angela Merkel und Emmanuel Macron, die elementare Schritte zu dieser Einigung bereitet haben, die jetzt möglich sind, die jetzt möglich geworden ist. Und dazu hat gehört, dass wir beide aufeinander zugegangen sind. Und das ist ja gerade der Kern deutsch-französischer Partnerschaft, dass man ausgehend oftmals auch von unterschiedlichen Ansätzen den Willen zum Kompromiss hat, zusammenkommt und dann eben auf dieser Basis auch andere Partner mit einbinden kann. Und dass es jetzt gelungen ist, dieses starke Paket für Konjunktur in der Krise, für Aufbau zu zimmern, das ist maßgeblich schon auf diese Initiativen zurückzuführen. Und deshalb glaube ich, ja, wir sind wichtige Schritte vorangekommen. Und ich glaube trotzdem, wir müssen weiter daran arbeiten. Und es ist auch noch Luft nach oben. Und deshalb braucht es weiterhin Menschen, Institutionen, die daran arbeiten. Herr Arendt, der Beschluss deutsch-französische Impulse für die Wirtschafts- und Währungsunion Europa gemeinsam stärken der Parlamentarischen Versammlung im September dringt unter anderem auf die Vollendung der Bankenunion, Hindernisse bei der Bereitstellung von grenzüberschreitenden Bank- und Finanzdienstleistungen der Europäischen Union zu beseitigen, die Arbeiten zu einer europäischen Finanztransaktionssteuer im Wege einer verstärkten Zusammenarbeit zu vertiefen. Wird dieser Beschluss in Paris und Berlin erhört werden? Vous imaginez bien que si nous avons rédigé cette résolution, ce n'est pas pour qu'elle ait valeur de symbole. C'est bien que nous comptons sur les députés de l'Assemblée parlementaire franco-allemande, les 50 Allemands et les 50 Français, d'en effectuer le portage
auprès de leurs gouvernements respectifs. Parce qu'il est, de notre point de vue, qu'aujourd'hui, une Europe économiquement forte à l'intérieur d'un espace économique durable nécessite que nous ayons une union monétaire capable de la soutenir. Et seule cette union monétaire, à travers une gouvernance d'un euro, peut nous permettre d'arriver à cette économie durable, à cet espace économique commun durable. Et vous verrez, vous comprendrez que j'insiste sur le mot durable, parce qu'il est de notre point de vue que la durabilité, le développement durable est facteur de croissance économique et non de régression. Mhm. Herr Jung, die Parlamentarierversammlung verabschiedete einen Beschluss zur Bahnstrecke Paris-Berlin. Im deutschen Text steht Beschluss, im französischen Text Dispositiv. Ist der Beschluss mehr eine Absichtserklärung oder eine Empfehlung? Es ist eine ganz klare Erwartung an unsere Regierung, jetzt endlich das umzusetzen, was genau diese Regierung, die deutsche und die französische, 1992 schon einmal miteinander verabredet haben, nämlich eine direkte Verbindung von Paris nach Berlin. Und da drängen wir gemeinsam drauf, dass es jetzt Gestalt annimmt. Das hat zu tun mit Infrastruktur, es hat zu tun mit Klimaschutz, es hat zu tun aber natürlich auch mit der gemeinsamen Initiativen für Wiederaufbau, für die Konjunktur. Das heißt, es kommt hier alles zusammen eigentlich wie unter einem Brennglas in dieser Initiative. Und da sind wichtige Schritte sehr schnell möglich, zum Beispiel die Einrichtung eines Nachtzugs, Beschleunigungen, die mit der aktuellen Infrastruktur herbeigeführt werden. Aber wir sind auch der Meinung, dass hier investiert werden muss, um die Fahrzeit so zu verkürzen. Studien zeigen, dass es möglich ist, sie um 1, um 2 Stunden, sogar mehr zu verkürzen, dass der Normalfall ist, dass man mit dem Zug fahren kann, von Berlin nach Paris, von Paris nach Berlin. Und das ist deshalb für uns schon ein Leuchtturmprojekt, an dem deutsch-französische Partnerschaft sichtbar werden muss und das auch diesen grundlegenden Gedanken, deutsch-französische Partnerschaft, aber Offenheit für andere Europäer auch zeigt, weil wir es natürlich nicht dabei belassen wollen, dass Paris und Berlin verbunden sind. Wir wollen, dass alle europäischen Metropolen mit solchen schnellen Verbindungen verbunden werden. Das ist ein europäisches Projekt. Und da kommt es nicht so sehr auf die Begrifflichkeit an. Wir drängen gemeinsam darauf, dass das jetzt endlich und mit Nachdruck angegangen wird. Herr Arendt, die Regelung der Migration ist nach wie vor ein großes Problem. Inwieweit kann die Parlamentarierversammlung zu der Lösung dieses Problems beitragen? Alors, vous avez vu que l'Assemblée parlementaire franco-allemande avait une fois de plus, comme on dit en allemand, die Nase vorne. Parce que d'un côté, il y a effectivement eu une décision européenne, de la Commission européenne, la fin du mois dernier, sur la mise en place d'un programme qui gère l'asile et la migration. Mais nous, dans l'Assemblée parlementaire franco-allemande, nous avons dès le début dit qu'il était de notre mission de nous intéresser aux grands enjeux du futur, aux grands challenges que l'Europe aura à résoudre. Et l'un de ces challenges sera effectivement l'asile, la migration et l'intégration. Serait-ce sur un point de vue perturbation politique qui amène les gens à quitter certaines régions, mais aussi sur le plan des migrations climatiques qui vont arriver. Et c'est pour cela que nous avons créé ce groupe de travail, asile, migration, intégration. Et encore une fois, nous avions du flair parce que ce qui s'est passé dans la suite, je veux dire en termes d'attentats, même si le lien n'est pas aussi direct que certains pourraient nous le faire entendre entre la migration et le terrorisme, ce problème de migration et d'asile a tout de même un impact sur nos problèmes sécuritaires qui sont aussi un challenge du futur. Et pour toutes ces raisons, encore une fois, l'Assemblée parlementaire franco-allemande était un précurseur de réussir à mettre en place un groupe de travail sur asile, migration et intégration.
Sie haben beide zusammen mit anderen Abgeordneten einen Beschluss zur Einsetzung einer Arbeitsgruppe Außen- und Verteidigungspolitik eingebracht, der auch angenommen wurde. Um was geht es dabei? Herr Jung, im Beschluss steht, die Arbeitsgruppe soll untersuchen, welche jeweiligen nationalen Interessen handlungsleitend für die Sicherheits- und Verteidigungspolitik sind. Ich frage nicht nach dem Umfang der Aufgabe, sondern es ist bemerkenswert, dass diese Frage zusammen untersucht werden soll. Ein Ausdruck deutsch-französischer Normalität und Kooperation? Ja, jedenfalls der Ausdruck dessen, dass wir glauben, da ist noch Luft nach oben. Es steht ja immer noch die Frage von Henry Kissinger im Raum: Geben Sie mir die Telefonnummer des Außenministers von Europa. Und es gibt einen zweiten klugen Satz, der heißt, in Europa gibt es zwei Kategorien von Ländern. Die eine Kategorie, das sind die Länder, die wissen, dass sie zu klein sind, um international mit der starken Stimme wahrgenommen zu werden. Und daraus ergibt sich, dass wir gerade auch in der Außen- und Sicherheitspolitik Europa stärken müssen. Und wir stellen fest, dass es da ganz unterschiedliche Vorstellungen gibt, auch und gerade zwischen Deutschland und Frankreich. Nehmen Sie die deutsch-französische Brigade, die ja ein Kernstück deutsch-französischer Partnerschaft ist. Aber wir haben ganz unterschiedliche strategische Vorstellungen. Wir haben ganz unterschiedliche Entscheidungsstränge, während in Deutschland, zu Recht, und daran wollen wir festhalten, über die Entsendung jedes einzelnen Soldaten in das Ausland das Parlament entscheidet. Es ist in Frankreich zunächst einmal eine Entscheidung des Präsidenten. Und da wollen wir nichts an unserer parlamentarischen Mitwirkung aufgeben. Aber wir müssen auch Verfahren entwickeln, die bei der deutsch-französischen Brigade schon und auch sonst ermöglichen, dass wir gemeinsam auch schnell und effektiv auftreten können. Und deshalb gilt es hier in dieser Arbeitsgruppe insbesondere, ausgehend von der Frage, welche sind unsere Interessen, welche sind die internationalen Notwendigkeiten, gemeinsame Vorstellungen zu strategischer Kultur zu entwickeln. Herr Arendt, wie stellen Sie sich in der Zukunft die Arbeit in der Entwicklung der Parlamentarischen Versammlung vor? Vaste programme. Et c'est passionnant comme sujet parce que nous sommes dans une assemblée qui est jeune, qui a 2 ans, et nous devons effectivement la faire évoluer pour que, comme Andreas vient de le dire à propos d'un autre sujet, nous arrivions à institutionnaliser les choses et à peser de tout notre poids en rapprochant les fonctionnements et les modes opératoires du Bundestag et de l'Assemblée nationale. Pour moi, il y a 3 grandes choses qui me semblent très importantes dans le futur. Le premier, c'est d'amplifier notre rôle sur le contrôle de la mise en œuvre des traités franco-allemands. Celui de l'Élysée, sur Ophage et d'autres sujets, et celui d'Aix-la-Chapelle, avec notamment les 15 projets prioritaires. Il ne saurait être fait sans que l'Assemblée parlementaire franco-allemande contrôle l'avancée de ces projets-là, puisque c'est une de nos missions. L'autre chose, c'est qu'un certain nombre de nos résolutions communes puissent aboutir. Alors, il ne s'agit pas de faire remonter 10 textes par an, mais 1 ou 2 textes par année qui aboutiraient à des résolutions communes du Bundestag et de l'Assemblée nationale, comme cela a été le cas en 2018 et en 2019, ce serait quelque chose de bien, que cela se concrétise vraiment dans nos assemblées respectives. La troisième chose, il faut absolument que nous travaillions à amplifier le travail en commun des commissions de l'Assemblée nationale et du Bundestag, de telle sorte que le focus franco-allemand devienne une partie, je vais dire, évidente du travail de nos commissions spécialisées, pour que celles-là puissent effectivement ensuite le porter vers les autres pays européens. Et un petit quatrième élément, si vous me permettez, ce serait peut-être de rapprocher l'Assemblée parlementaire franco-allemande par l'intermédiaire des différents groupes qui la composent du Parlement européen. Si chaque groupe parlementaire de cette Assemblée parlementaire franco-allemande pouvait avoir un député européen référent ou désigner un député européen
de telle sorte que vraiment nous montrions que l'Assemblée parlementaire franco-allemande, elle n'est pas là pour un entre-soi franco-allemand, pour une relation exclusive, mais qu'elle travaille avec une volonté de compromis dans l'intérêt de l'ensemble des citoyens européens. Revenons encore une fois à l'actualité immédiate. Nee, wir kommen noch einmal zur aktuellen Lage zurück. Herr Jung, wie erklärt man auf deutscher Seite diese unterschiedlichen Infektionsgeschehen in Frankreich und Deutschland? Ja, das fällt mir auch nicht ganz leicht, das zu verstehen oder das zu erklären. Eine Erklärung, die genannt worden ist seitens der Wissenschaftler, ist, dass es in Frankreich mehr Generationenhaushalte gibt als in Deutschland. Dass die Familie häufiger zusammen nicht nur hält, sondern auch zusammen lebt, zusammenhalten, tun wir ja hoffentlich auch, aber auch unter einem Dach zusammenlebt als bei uns. Und dass damit automatisch mehr Menschen selbst im häuslichen Bereich zusammen sind als auf unserer Seite. Das ist ein Grund, der genannt wurde, der mir nachvollziehbar erscheint. Ganz bestimmt liegt es ja nicht daran, dass die Maßnahmen bei uns härter werden. Im Gegenteil, es sind in Frankreich ja Maßnahmen gemacht worden und werden jetzt wieder gemacht, die weitergehender sind als die bei uns. Und dann kann man darüber spekulieren, ob eher ein zentral organisiertes System oder eher ein föderales System besser geeignet ist, um die Krise zu bekämpfen. Da stellen wir in Deutschland fest, dass es Kritik an Flickenteppichen, also an unterschiedlichen Regelungen gibt. Und in Frankreich stellen wir fest, dass es Kritik am Zentralismus gibt. Vielleicht liegt die Wahrheit in der Mitte, den wir ja so versuchen zu beantworten, dass wir sagen, der Föderalismus ist auch in der Krise geeignet, weil er gerade auf dezentrale Fragen dezentrale Antworten geben kann. Aber wir versuchen, ihn bundesweit zu koordinieren. Aber wir setzen es darauf, dass in beiden Ländern gelingt, es in den Griff zu bekommen. Und vielleicht diese Bemerkung noch zu der vorherigen Frage der Zusammenarbeit. Da legen wir jetzt Wert drauf, dass das, was in dieser Pandemie passiert ist, nämlich, dass wir unvorbereitet getroffen wurden, dass sowas jetzt aufgeholt wird und dass für die Zukunft Vorsorge getroffen wird, dass wir von vornherein gemeinsame Pandemiepläne entwickeln, dass wir etwa bei der Nachverfolgung auch besser zusammenarbeiten. Sie und wir kämpfen seit langem dafür, dass Französisch gelernt wird in der Schule. Und jetzt haben wir den Beleg, wie wichtig das ist an dem Beispiel der Gesundheitsbehörden, weil auch im grenznahen Raum wird allzu oft auf deutscher Seite nicht Französisch verstanden, auf französischer Seite nicht Deutsch. Und deshalb haben wir Probleme bei der Nachverfolgung über die Grenze hinweg der Kontakte. All das sind Fragen, die wir angehen müssen, wo wir noch mehr lernen können, die Zusammenarbeit noch stärker intensivieren sollten. Und das sind Konsequenzen, die wir ziehen müssen. Wir sind mitten in der zweiten Phase, vielleicht gibt es sogar noch eine dritte und weitere Phasen. Aber welche Abstimmungen sind jetzt in politischer Hinsicht ganz aktuell notwendig, um im Rahmen der Pandemie zwischen Frankreich und Deutschland, Herr Arendt? Alors, aujourd'hui, quelles sont les décisions importantes pour, je vais dire, essayer de gérer au mieux, au moins mal, cette crise sanitaire? On a déjà répondu un petit peu à cette question auparavant, sur l'élément que pour moi, il est capital que nous mettions en place des indicateurs communs, des manières de mesurer la crise qui sont les mêmes. Parce qu'aujourd'hui, on ne mesure pas de la même manière en France et en Allemagne. Et lorsqu'on ne mesure pas de la même manière en France et en Allemagne, on est incapable de définir des stratégies communes. C'est pour moi la base. Donc, le comité de coopération transfrontalière, puisqu'on parle un petit peu là de ce qui peut se passer au contact de la France et de l'Allemagne dans ces zones tampons, il est d'intensifier ce dialogue, ce qui a été fait, mais au-delà de l'intensification du dialogue, comme l'ont si justement rappelé lors de la dernière séance de ce comité de coopération transfrontalière, Clément Beaune et Michael Roth, les deux secrétaires d'État aux affaires européennes, il faut arriver aujourd'hui à de l'opérationnel, à du concret.
Et ce concret, il est, comme Andreas vient de le dire, la gestion commune des ressources, aussi bien en termes de matériel qu'en termes de personnel. Andreas a eu cette belle phrase qui a dit « Lorsque la clinique la plus proche est de l'autre côté de la frontière, il ne faut pas hésiter à aller vers la clinique la plus proche, parce que sur la santé, le temps, c'est quelque chose qui est capital. Et lorsque l'on doit faire 100 km, alors qu'on a la possibilité d'en faire 15, eh bien, je vous laisse imaginer les conséquences que cela peut avoir. Mais, puisque vous me parlez des décisions importantes, elles ne doivent pas seulement aujourd'hui se limiter à cette crise sanitaire que nous traversons, elles doivent prendre en compte aujourd'hui l'ensemble des risques futurs auxquels nous allons être exposés. Ces risques futurs, c'est le réchauffement climatique, ces risques futurs, c'est la protection de la biodiversité, ces risques futurs, c'est le terrorisme, ces risques futurs, c'est la mondialisation avec ce qu'elle peut comporter comme danger lorsque nous ne sommes pas unis les uns avec les autres. Le risque futur, c'est la sécurité autour de l'Europe, l'insécurité qui est à nos portes. Ces risques futurs, ce serait de parler de voix dissonantes en termes de politique étrangère. Et toutes ces choses-là peuvent aujourd'hui, dans le petit, de l'entre-gens transfrontalier franco-allemand, commencer à être générateur d'idées, un petit peu comme dans la tanor d'un alchimiste, afin qu'ensuite nous puissions, au niveau fédéral, au niveau national en France, défendre ces points de vue. Et le discours prend, parce qu'aujourd'hui, il ne faut pas oublier que nous sommes en train d'essayer de construire l'Europe. Et comment voulez-vous construire l'Europe lorsque la présence d'un voisin est vécue comme une épine dans le pied plutôt que comme un bienfait? Et ça aussi, c'est une des missions que le comité de coopération transfrontalière a eu et que l'Assemblée franco-allemande s'est donnée. C'est de lever les irritants du quotidien, les Stolpersteine. Merci beaucoup. Vielen Dank, Herr Abgeordneter Jung. Merci beaucoup, Monsieur le député Arendt. Merci beaucoup à vous. Herzlichen Dank, merci beaucoup. Tschüss, Andreas.